Mittlerweile ist es 23 Uhr, hier ist hr3 mit dem Radioservice und wir haben keine Störungsmeldungen. Und hier ist immer noch die hr3 Clubnight mit den DJs Chris und Yannick vom letzten Samstag Sound of Frankfurt auf der Teil vor 100 oder 200.000 Zuschauern und Gästen, die sich da durch die Teil gequält haben, zum Teil gar nicht mehr umfallen konnten, so voll war es. Und wir übertragen noch Ausschnitte aus dieser Veranstaltung, wo wir mitgeschnitten haben, bis 24 Uhr im Rahmen der hr3 Clubnight und in der Pasadena Rose Bowl. Ja, da steht es immer noch 4:0 für Schweden. Bulgarien drückt und drückt, aber irgendwie kommt nichts bei raus.
the ways, you will go crazy. Manipulated, man-made. You have to drop this whole nonsense of the American way of life, and the Indian way of life, and the Chinese way of life. You have to drop this whole nonsense that I am a Hindu, Mohammedan, Parsi, Sikh. You are just a human being. Maybe your color is different. So what? It is good that there are people of different colors, different flowers. Your hair is different. Good. It makes life more worth living, more interesting. The variety gives richness.
Donnernder Applaus ist das Brot des Künstlers, hat gerade Gerd Rumbauer gesagt in Pasadena. Dort steht es immer noch 4:0, da wird sich auch nicht mehr viel dran ändern. Schweden wird also Dritter bei der WM, Bulgarien wird Vierter werden. Und das eben war der Set von DJ Yannick und DJ Chris letzten Samstag auf der Zeil bei Sound of Frankfurt, aufgenommen für die hr3 Clubnight. Und jetzt nochmal einen etwas längeren Set von DJ Pussylover aus dem XS hier in Frankfurt. Mit dem hat der Abend begonnen und hat später dann nochmal einen Set hingelegt.